Besser Autofahren kann. Wir wollen damit das Andenken der hier geborenen, gestorbenen, ermordeten Kinder gedenken. Laut Statistik wurden in den Jahren 44, 45 881 Kinderzugänge gezählt, 527 Geburten, wovon 266 Kinder sofort nach der Geburt oder nach in ganz kurzer Zeit verstorben oder auch ermordet wurden. Sie wurden in Eimern ertränkt. Kurz vor Ende wurden noch 84 Frauen mit ihren Kindern nach Bergen-Belsen verbracht. Man sagte ihnen, sie kommen ins Sanatorium. Aber auch die meisten dieser Kinder haben nicht überlebt. Allerdings haben wir heute hier zum Glück Eva und andere, die diesen Bergen-Belsen-Transport überlebt haben. Und besonders in dem Angedenken aller Kinder haben wir diese Tafel entworfen, die auch von den Kindern mitgestaltet wurde. Aufgrund wurde diese Zeichnung ausgesucht. Sie ist von Ad Breuer, einer Künstlerin, die auch in Ravensbrück inhaftiert war. Und eine Freunde der Lagergemeinschaft, Kerstin und Otti, haben dies dann auf die Tafel gebracht. Wir haben in 6 Sprachen einen Gedenkspruch dort graviert. Und die Sprachen sind in der Reihenfolge der Anzahl von den Nationen der Inhaftierten, die hier waren. Wir freuen uns besonders, heute Guy Perrault und Ingelore begrüßen zu können, die ein paar Worte zu uns sprechen wollen. Sie sind beide überlebende Kinder. Guy hat das besondere Schicksal, es ist hier in diesem Buch am See der Tränen verewigt. Er ist nämlich Lumpi und er wird uns das erzählen, wie er zu diesem Namen gekommen ist. Und zum Schluss spielen dann das Trio, heute sind sie das Duo, Reinhard. Sie sind auch Enkel von Überlebenden, die hier in Ravensbrück deportiert waren. Ich übergebe an Sie. Liebe Freunde, die 3 Français nés à Ravensbrück, Sylvie, Jean-Claude et puis moi-même qui suis présent. Les 2 autres amis n'ont pas pu assister à cette réunion. Die 3 überlebenden Kinder französischen überlebenden Kinder von Ravensbrück begrüßen Sie hier, Jean-Claude, Sylvie und ich, der ich hier stehe. Disons, je suis né à Ravensbrück parce que maman a donc participé à la résistance française, non pas contre le peuple allemand, mais contre une idéologie qu'elle ne pouvait pas accepter. Son mari avait été fait prisonnier de guerre, s'est évadé plusieurs fois, a été repris peu de temps avant qu'elle soit elle-même reprise, mais en tant que la résistante, le maquis ayant été dénoncé. Meine Mutter war Teil des französischen Widerstandes, und zwar nicht gegen das deutsche Volk, sondern gegen die faschistische Ideologie. Mein Vater, ihr Ehemann, war Kriegsgefangener und voilà, donc elle est arrivée ici en pensant que, disons, les choses seraient un peu comme elle avait entendu parler, c'est-à-dire comme dans un camp de prisonniers de guerre, disons, normal. Sie kam nach Ravensbrück mit der Vorstellung, dass es sich hier so etwa von den Bedingungen her etwa um ein Kriegsgefangenenlager handeln würde, so wie man es ihr erzählt hatte, also die Kriegsgefangenen, von denen sie Berichte gehört hatte. Je retiendrai surtout de son message, de ses paroles transmises par elle-même ou transmises souvent, en France c'était souvent comme ça, par les grands-parents, c'est qu'elle est passée, disons, un peu d'une situation un peu acceptable à une situation, du moins une situation acceptable de guerre. Nach dem, was sie mir selbst berichtet hat, oder wie es so oft in Frankreich geschah, was mir von den Großeltern berichtet wurde,
gingen sie davon aus, dass sie in eine einigermaßen akzeptable Situation kommen würde. Das war natürlich nicht der Fall. Disons, dans un lieu où elle a découvert l'enfer. L'enfer, disons, c'est-à-dire le dénuement, la solitude, disons, de se retrouver seule comme ça. Mais par contre, ce qu'elle m'a surtout enseigné, c'est que ces femmes déportées ont eu le courage de s'unir, de s'entraider. C'est souvent ce qu'elles le disent elles-mêmes. Was sie hier vorfand, war die Hölle. Es begann mit der Entkleidungsprozedur und einer folgenden großen Einsamkeit. Aber wovon sie mir auch berichtet hat, ist von der Fähigkeit der Häftlinge, sich zusammenzutun, sich gegenseitig zu unterstützen. Ja. Les Allemandes particulièrement, mais aussi les autres femmes d'autres nationalités l'ont souvent aidé, comme elles ont souvent aidé les femmes qui étaient enceintes. Donc les Allemandes, lors de l'accouchement, après l'accouchement, lorsqu'elle a été chez Siemens, des Allemandes l'ont aidée et ces Allemandes prenaient un grand risque. Vor allem deutsche Häftlingsfrauen haben ihr geholfen, aber auch Frauen anderer Nationalitäten. Diese Frauen haben sich sehr um die schwangeren Frauen gekümmert, ihnen geholfen, auch während der Geburt. Eine Zeit, als meine Mutter bei Siemens war. Voilà, disons que je ne vais pas aller, développer toute une philosophie que j'ai personnellement sur la déportation. Ich werde jetzt nicht meine Philosophie, die ich entwickelt habe, über die Deportation vortragen. Je retiens que ces femmes ont eu le courage, d'une part, d'avoir résisté à une idéologie. Zum einen hatten diese Frauen den großen Mut, dieser Ideologie zu widerstehen. D'autre part, d'avoir su apporter la preuve que dans des situations extrêmes, la femme avait cette capacité d'aide, d'amour et aussi de vie dans ce camp. Dass eben auch unter diesen extrem unmenschlichen Umständen diese Frauen die Fähigkeit hatten, zu widerstehen, aber auch die Fähigkeit zur Liebe. Beaucoup sont morts certainement, et ça j'en suis conscient, pour que des enfants soient encore aujourd'hui en vie. Viele von ihnen starben, aber dennoch sind viele der Kinder heute noch am Leben und haben überlebt. On a certainement eu du lait ou le peu de nourriture de mères qui ont donné ce qu'elles pouvaient, mais qui ont vu leur enfant mourir ou qui ont eu leur enfant mort. Es gab sicher viele Frauen, die kaum Milch oder Nahrungsmittel für ihr Kind hatten und die ihren Kindern beim Sterben zusehen mussten und ihr totes Kind sehen mussten. Disons que cette manière, d'avoir été éduquée par ma mère sans haine vis-à-vis de ceux, du moins du peuple allemand, pas du tout, mais disons d'avoir lutté pour que le nazisme disparaisse à cette époque. Meine Mutter ist eine Frau ohne Hass gewesen, weder gegen das deutsche Volk, aber sie hat immer dafür gekämpft, dass die narzisstische Ideologie verschwindet. J'ai donc repris un peu le flambeau pour que l'Europe se construise, pour que les peuples acceptent, que nous Français on accepte la différence, qu'on accepte, c'est pas toujours évident, même en France actuellement, de pouvoir accepter la différence des uns et des autres, de la couleur, de la religion, etc. Donc soyons, ce que Ravensbrück m'apporte toujours depuis à peu près 10 ans, parce que je suis venu ici, j'avais 10 ans. Ich kämpfe dafür, oder ich setze mich dafür ein, ich habe also ein wenig die Fahne aufgenommen, dafür, dass Europa sich vereinigt, dass wir auch in Frankreich, wo es auch heute immer noch nicht normal ist, die Individualität und die Einzigartigkeit des Einzelnen akzeptieren und respektieren, unabhängig von Ansichten und Hautfarbe. Seit ich mit 10 Jahren zum ersten Mal nach Ravensbrück zurückgekehrt bin. C'est construisons ensemble un avenir où l'homme soit au centre, où l'humanité soit au centre, et non pas uniquement l'argent, parce que cette société, le risque qu'elle a, c'est de reconnaître, je ne dis pas peut-être à Ravensbrück, mais on n'est pas loin des fois, il ne suffit de pas grand-chose.
dass wir gemeinsam eine Zukunft bauen, wo der Mensch und die Menschlichkeit im Mittelpunkt steht und es nicht eine Gesellschaft ist, wo das Geld entscheidet. Je voudrais terminer par aussi le fait que, comme j'étais avec ces femmes déportées, ces femmes m'ont donné une certaine féminité de l'esprit. Ich möchte damit schließen, dass durch die Frauen, mit denen ich auch hier wieder, die deportierten Frauen, mit denen ich aufgewachsen bin, dass sie mir eben auch ein wenig von einem femininen, weiblichen Geist mitgegeben haben. Et je remercie beaucoup l'amicale de Ravensbrück, des déportées françaises de Ravensbrück, de tout ce qu'elles m'ont pu apporter sans qu'elles s'en rendent compte. Und ich danke sehr dem Freundeskreis und der französischen Amicale dafür, was sie alles mir mitgegeben haben, ohne es je zu wissen. Voilà. Je vous souhaite à tous d'avoir le courage de vos opinions, d'avoir cet esprit de liberté, cet esprit critique du XVIIIe siècle où on pouvait critiquer, où on pouvait avoir le droit de dire ce qu'on pouvait dire. Cette société, il faut qu'on la défende. C'est l'Europe, disons, de l'esprit, de la liberté, de la culture, et aussi il faut que nos enfants aient des écoles et des maîtres qui les conduisent vers un pays et vers un avenir. Ich möchte Sie ermutigen, immer den Mut zu sagen, ihre Meinung zu sagen im Sinne des 18. Jahrhunderts und dass wir gemeinsam ein Europa bauen, in dem wir alle eine gemeinsame Zukunft haben. Vielen Dank.